unter die islamische Flagge kommen würde und dass Suraka die Goldringe tragen würde von Kyros, von iranischen, persischen König. Die Siege der Propheten beginnen langsam, aber die werden immer mehr, immer größer, und wenn die immer größer werden, dann wird auch die Bestimmung Gottes schneller, um sie zu erfüllen. Und die Mittel und die Wege dafür werden vermehrt zur Verfügung gestellt. Wir dürfen nicht vergessen, dass Allah Ta'ala nicht mit beschränkten Kräften ausgestattet ist, sondern er ist Allmacht. Wenn er will, er kann die an den Propheten gemachten Versprechen in seinem Leben erfüllen. Das ist für ihn möglich, aber Allah will, dass die späteren ebenfalls Anteil an diesen Siegen und an den Barmherzigkeiten und Gnaden haben. Also diese Mittel, die wir in dieser Zeit haben, und die Kommunikation, die schnelle Kommunikation, die erinnert uns daran, dass wir die einsetzen für unsere Arbeit und dass wir Unterstützer des Imams der Zeit werden und dass wir dafür sorgen, dass seine Mission erfüllt wird. Diese Kommunikation, moderne Kommunikation, erinnert uns daran, nicht nur Kommunikation, sondern jegliche Mittel, die heute zur Verfügung stehen, das sind Gnaden Gottes für uns, die wir für seine Religion einsetzen sollten. Im Koran heißt es von Nashirat Nashran. Und das sind diejenigen, die die Botschaft in bester Weise verkünden, die von Gott kommt und wofür der heilige Prophet gesandt wurde. Der vollkommene Glaube, die vollkommene Religion, die bis zum jüngsten Tag bestehen wird, die in dieser Zeit einen Reformer bekam, nämlich den festen Messias. Also die Verkündung in dieser Zeit, in unserer Zeit, hat viele Mittel und Wege. Die Sahaba des heiligen Propheten Muhammad hatten nicht diese Mittel und Wege, die wir heute haben. Trotzdem haben sie das Recht der Verkündung erfüllt, der Verkündung Genüge getan. Heute haben wir viele Mittel, aber in der Zeit des festen Messias war es bestimmt. Gott hat das auch vorausgesagt. Dieser Vers, das ist eine Prophezeiung, die an anderer Stelle so erwähnt wird, weil es so von Nushirat, wenn die Schriften verbreitet werden. Also es ist also die Zeit der Verbreitung von Schriften und die Zeit des festen Messias. Deswegen hat der feiste Messias die spirituellen Schätze hinterlassen. Und diese spirituellen Schätze wurden in seiner Zeit veröffentlicht. Die Sahaba haben diese verbreitet. Wenn wir die Begebenheiten lesen aus ihrem Leben, einer hat ein kleines Buch an einen anderen weitergegeben und er hat es gelesen und das hat ihn beeindruckt, und so wurden langsam und allmählich die Menschen Mitglieder der Jamaat, der Ahmadiyyat, und sie haben
dafür Opfer geleistet, so wie in der Anfangszeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. इन किताबों को नशर करने के और इस्लाम के मुखालफिन के जवाब देने के पहले से ही बढ़कर ज़राए मुहैया करते हैं। Also die Sahaba wurden zu den Menschen, die Gott liebt und die als Zeugen von Gott benannt wurden. Und die Gefährten des Heiligen Messias haben auch genauso gehandelt wie die Gefährten des heiligen Propheten. Heute hat Gott die Veröffentlichung dieser Bücher auf bessere Weise ermöglicht. Früher Bücher heute ist es möglich, sofort ein Buch zur Verfügung zu stellen. Bücher des Heiligen Messias, der Heilige Koran, andere islamische Literaturbücher können über Internet und über TV verbreitet werden und es kann auf neue Weise und neue Möglichkeiten können dafür in Anspruch genommen werden. Das war früher gar nicht möglich. Das sind die Gelegenheiten, die Gott uns gegeben hat, dass die Tabligh des Islam, die Verkündung des Islams, diese Mittel eingesetzt werden sollten. Das ist die Handlung Gottes. Diese neuen Erfindungen in unserer Zeit sind die Gnaden Allahs, die er uns zur Verfügung gestellt hat. Und er hat es uns leicht gemacht, dadurch die Verkündung zu machen. Unsere Bemühung sollte darin liegen, dass wir unsere Zeit nicht für nutzlose Dinge vergeuden und nicht diese Dinge für schlechte Sachen einsetzen, sondern für gute Sachen einsetzen. Wenn wir Anteil haben an denen und zu jener Gruppe gehören, die die Botschaft des Heiligen Messias verbreiten, dann werden wir auch zu denjenigen zählen, über die Gott im Koran gesagt hat und sie als Zeuge benannt hat. Bei MTA habe ich gesagt, dass heute jeder Mitarbeiter von MTA, egal wo er arbeitet, ob er hier arbeitet, egal in welcher Ecke, er arbeitet dafür, dass die Botschaft des Heiligen Messias ist, an die Ecken der Welt zu tragen. Das wird von Gott vollendet werden. Gott hat gesagt, ich werde deine Botschaft bis an die Ecken der Welt tragen. Und dafür hat Gott auch diese Mittel bereitgestellt, dass seine Botschaft bis an die Ecken der Welt verbreitet wird. Das ist die Allmacht Gottes. Alle diese Erfindungen sind Zeugen dafür. Aber wir sollten diese Arbeit mit der Absicht tun, dass wir Anteil haben an der Arbeit und Gottes Gnaden erhalten, empfangen. Dann würden wir dem genügen. Nur dann werden die Mitarbeiter ihren Rang, ihre Stellung einsehen
Und wenn sie dieses Bewusstsein haben, dann werden ihre Pflichten gegenüber Gott besser kennenlernen. Sie werden nicht nur technische Arbeiten ausführen und ähnliche Dinge tun, sondern das würde nicht mehr ausreichen, sondern dann werden sie für Gott an Gebet denken, an Gottesdienst denken und sie werden zu Gott neigen in allen Dingen. Und gleich diesem Beispiel von Nashirat Nashran, wenn sie dem Fußstapfen der Sahaba, der Gefährten folgen, und sie werden sich bemühen, daran denken, den festen Messias zu unterstützen. Sie werden sich bemühen, die Botschaft zu verbreiten. Und diese Sache ist nicht nur auf MTA beschränkt, oder es wird eine Mannschaft gebildet, die im Internet Antworten auf die Anschuldigungen geben, sondern jedes Mitglied sollte hier seine Rolle spielen. Was die Sahaba geleistet haben, das sollten wir auch versuchen zu tun. Wenn wir bis jetzt unsere Zeit verschwendet haben und nicht aufmerksam waren darauf, dann sollten wir dieses Bewusstsein in uns wecken, weil die Zeit die Menschen drängt. Die vollständige Botschaft oder die vollständige Beweisführung, die Imam Hujjat, hat schon stattgefunden. Wenn auf diese Weise jeder Ahmadi seinen Teil dazu beiträgt, dann werden wir bald eine Revolution sehen. Dann heißt es, Bariqat Farkan. Es werden als Zeugen benannt diejenigen, die den Unterschied erkennen lassen. Diese Tabligh, diese Mittel, die lassen den Unterschied erkennen. Jeder Ahmadi, der an Tabligh-Arbeit mitwirkt, Verkündungsarbeit tut, ob im Internet oder mit Hilfe der Literatur oder bei MTA, wenn sie sind ein Teil dieses Gefüges, das für diese Arbeit aktiv ist. Die neuen Mittel haben es auch leicht gemacht, sinnlose Dinge zu tun, Spielereien zu betreiben. Aber es gibt eine Gruppe von den Dienern des festen Messias, die sich bemühen, die Botschaft zu verkünden. Es gibt auch andere Kanäle, die die Lehre des Islam verkünden, aber bis zu einer bestimmten Zeit. Aber wo sie sind nicht bereichert von der Weisheit des Imams der Zeit. Deswegen gibt es auch falsche Dinge. Einer hat zum Beispiel gesagt in einem Kanal, dass es für Frauen nicht notwendig ist, Parda zu machen. Die Frauen, weil im Koran steht, dass die Frauen nur ihren Körper bedecken sollten und Kopfbedeckung ist hier nicht gemeint. Und die sagen, dass diese Lehre gelte nur für die Ehefrauen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und so auf diese Weise, obwohl dieses Gebot sowohl für die Ehefrauen als auch für andere gläubige Frauen war und ist,